7-mal mit dem Christian Leis auf francebleuelsass.fr. 7-mal kann ich sagen, Daniel Krevner-Werner kommt. Ich glaube mir's nicht. Sie kommt in genau 3 Minuten für uns vom Wort reden. Kiste hit, das haben wir gern. Zuerst aber, wie gesagt, Calogero fondamental. France Bleu Elsass. France Bleu. On a tous une chanson de Souchon qui nous traîne, un vieux col roulé qui nous gêne, une rentrée, une odeur de trousse. Dans nos souvenirs, on a tous toutes ces choses qui durent et qui tiennent, un vieux poster de Saint-Étienne, des mots qui nous ont démolis, des je préfère qu'on reste amis. Toutes ces pierres sur lesquelles on se hisse et qui font de nous un édifice. On a tous au fond du mental toutes ces choses fondamentales, toutes ces pierres semées dans le passé qui nous poussent et qui nous font pousser, cachées là au fond du mental. Ce sont les choses fondamentales. On a tous une bonne odeur de tarte aux pommes, une chanson super en automne, un vieux couloir qui fout la frousse. Dans nos souvenirs, on a tous une amoureuse en collégienne, des prénoms qui soudain reviennent devant des vieilles photos d'élèves. Ce qui nous a élevés nous élève, toutes ces pierres sur lesquelles on se hisse et qui font de nous un édifice. On a tous au fond du mental toutes ces choses fondamentales, toutes ces pierres semées dans le passé qui nous poussent et qui nous font pousser, cachées là au fond du mental. Ce sont les choses fondamentales. Si un jour je me désaccorde, même perdu, déboussolé, je ferai résonner la corde, la note sur laquelle j'ai poussé, toutes ces pierres sur lesquelles on se hisse et qui font de nous un édifice. On a tous au fond du mental toutes ces choses fondamentales, toutes ces pierres semées dans le passé qui nous poussent et qui nous font pousser, cachées là au fond du mental. Ce sont les choses fondamentales. On a tous toutes ces choses fondamentales. Fundamental, Calogero en Ewigkeit auf France Bleu Elsass. Es ist auch wichtig, dass jeder da mit uns ist. Für von uns Wörter reden 20 bis 10. Daniel Krevner-Werner. Bonjour Daniel, was hast du heute für ein Wort gebracht? Wir sind jetzt auch in der Kästenzeit, in der Nusszeit, der Äpfelzeit, Kästenzeit, ne? Die Kästen, wo schon eine Weile runtergehen. Man freut sich immer, wenn man sie so sieht, so grün und glänzig, aus ihrer Hilse rauskommen dann. Ne? Im Standarddeutschen sagt man Kastanien. Und das Wort Kastanien, das kommt, im Mittelhochdeutschen hat man gesagt Kastanie. Und das kommt vom latinischen Wort Castanea. Und das latinische Wort Castanea kommt vom griechischen Wort Castana. Und das ist Plural vom kleinasiatischen Wort, das ist dann ein ganz altes Wort. Und im deutschen Wort Kastanien, da hört man noch, dass ich sage, das latinische Castanea und das griechische Castana. Aber wir haben schon vorher ein anderes Wort gehabt und schon im Mittelalter, und das ist das unser Wort Käste. Im Mittelalter hat man gesagt Kästen oder Kästine. Und das kommt auch vom latinischen Wort Castanea. Nummer hat man im Deutschen vom Mittelalter auch so gesagt, manche haben gesagt Kastanie und manche haben gesagt Kästene. Und das Wort Kästene hat auch das Wort Kästen nutzen im Mittelalter, hat man auch gesagt. Und im Englischen Chestnut. Sehen wir, wie alles da miteinander verbunden ist. Im Badischen, in den Dialekten vom Badischen, sagen die Leute auch Kästen. Aber là, wie savez ihr das Wort? Savez uns auf France Bleu Elsass auf dem Répondeur 0388 25 67 68. Daniel Krevner-Werner, wie Kiste voll gebraucht hat mit Kiste auf France Bleu
Bleu Elsass. Gibt es noch eine Kiste oder nicht? Ich weiß nicht, Simon, was gibt es? Wir Beeren und Nüsse für unsere Küre zu bauen von Honorare. Der Jean-Michel Aubrecht bringt uns ein Rezept der Beerenküre. Es ist ein Biscuit au poire et au noix. Aber das ist gut. Ja, und dann machen wir ein bisschen Honig drunter. Man kann sogar ein bisschen Zimt drunter machen, wenn ich den Duft von Zimt gerne habe. Ja. Habe ich Vertrauen auf das. Keine Allergie. So langsam. Schmeckt, ja, es ist wahr. Es ist jetzt mit dem Sputjahr und die Blätter wie so schön vor wie schwer. Also, sehe mit uns, der Jean-Michel ist noch der Nachrichten von den Zähnen. Er bleibt bis am 11:30. Und alle sind willkommen für teilzunehmen. Was machen wir mit den Bieren? Man kann natürlich auch die Bieren so essen. In Wege vielleicht, oder? In Wege. Man kann es wissen, mit Parmesan. Ein Bier wie Orizitier, Everziti mit Parmesan. Das habe ich noch nicht und ein paar Tropfen Balsamico. Alter Balsamico, wie fast wie Karamellusé. Ist ein Genuss. Trivele brauchst du noch keine? Nein, Trivele auf der Seite. Die Paul, die vermischt jetzt für ein paar Minuten auf Morle gehen am Herbstfest. Wir werden davon reden mit dem Jean-Marc Wendling, wie unser Gast ist, in 3 Minuten. Feststellung auf France Bleu Elsass mit dem Robin Schlüpp, wie also jetzt Robin Leon heißt, wie singt. Er hat auch gut Trompete gespielt, er spielt immer noch gut Trompete und da haben wir ihn entdeckt auf France Bleu Elsass.fr. Gleich gehen wir Richtung Morle. France Bleu Elsass. Morle nicht zu weit von Wosle, Firne, Zwotne, Westhofen, gell? Da sind wir miteinander mit unserem Gast, Jean-Marc Wendling. Guten Morgen. Ja, guten Morgen. Ihr seid der Vizepräsident vom Verein Saint-Joseph? Ja, das ist der Verein Saint-Joseph, das ist ein Basketverein, Musikverein und Tennis de Table. Ja, wir machen so viel Sorge in dem Verein. Wir haben so viel Sorge, man bedenkt 200 Mitglieder trotzdem. Und ich habe noch gerne ein Gläschen Wein in dem Verein. Wir werden vom Herbstfest reden, von Morle. Das ist am Wochenende. Wir werden uns ein bisschen das Programm verraten. Und du machst noch was? Basket?
Wir machen Basket, wir spielen Musik, Fanfare und Tennis de Table. Und das passt zusammen, oder? Und das passt perfekt zusammen. Das läuft ganz gut. Ihr seid also auf der Windstrasse, da sind auch gut situiert, gell? Ja, Morle ist die Porte de la Route de Vin, donc wir sind im Eingang von der Windstrasse. Ja, Schlüssel? Wir haben den Schlüssel, da ist kein Zweifel. Der geht von Morle bis auf Tann. Und du wirst uns auf dieser Straße mitnehmen in ein paar Minuten auf France Bleu Elsass. Bleibt er mit uns. Der Jean-Marc Wendling, wie uns vom Herbstfest wird reden, wie an dem Wochenende ist. Und das müssen wir nicht verroppeln, es ist nur auf France Bleu Elsass. France Bleu Elsass. Gleiche gute Stimmung, so wie am Herbstfest. Ah ja, mit dem Gerard Baum. Ist voll Risiko, darum schätzen wir's ja sowieso. Schäugle tanzen machen mit, Backadam sind wir da hit. Nehmen eure Mies in den Arm und zeigen mit eurer Charme. Pass auf, ihr Gürtel nicht, das geht jetzt ein Hit. Achtung! Wir sind jung, wir sind schön, aber haben ja keine Lehn. Wir sind jung, wir sind noch flott, sind manchmal auch noch bankrott. Mir ist wurscht und egal, amüsier mich kolossal. Ob du jung oder ganz alt, wir machen was uns da gefällt. Achtung, alles auf der Bank, jetzt geht's los. Los. Schon ist die Ambiance ganz famos. Ist das Apfel oder Stimmung? Das bringt ja richtigen Schwung. Lipfadarm jetzt im Tee und schreien alle noch mehr. Folgen immer so einen Schritt, machen alle mit. Achtung, sind Christen! Wir sind jung, wir sind schön, aber haben ja kleine Lehn. Wir sind jung, wir sind noch flott, sind manchmal noch bankrott. Mir ist wurscht und egal, amüsier mich kolossal. Ob du jung oder ganz alt, wir machen was uns da gefällt. Alles aufstehen, jetzt geht's los! Schön, aber haben ja kleine Lehn. Wir sind jung, wir sind noch flott, sind manchmal auch noch bankrott. Mir ist wurscht und egal, amüsier mich kolossal. Es ist Zeit der Liebe, das ist jetzt mein letzter Hit. Achtung, es geht wieder zum letzten Mal los. Wir sind jung, wir sind schön mit dem Gerard Baum auf France Bleu Elsass und es ist auch wahr, ich kenne uns zu Lüge auf francebleuelsass.fr 10 bis 10. Da sind wir in Morle, es ist das Herbstfest und das organisiert der Verein Saint-Joseph. Wir sind mit dem Vizepräsident, der Jean-Marc Wendling, für den Fund zu reden. Und also, ich bin in dem Verein Saint-Joseph, da machen wir schon einmal Basket. Ja, sind noch viele Verein, Spieler? effektiv. Wir haben über 100 Basketspieler, dann verschiedene Mannschaften. Von den Jüngsten, die fangen ganz jung an, bis zu den Senioren. Wir spielen auch noch Musik. Und dann spielen wir Musik, wir haben eine Fanfare, das sind etwa 25 Personen, die mitspielen. Und die Formation gibt es auch schon sehr lang, denn Saint-Joseph wird dieses Jahr 80-jähriger. Das ist 1937 gegründet worden. Aber das werden wir auch miteinander feiern. Und dann machen wir noch was, Tennis de Table? Und Tennis de Table, da machen wir verschiedene Mannschaften, wie Competition machen in Tennis de Table, ja. Und ihr als Vizepräsident machen alle drei? Nein, ich mache nicht unbedingt alle drei. Ich spiele Musik, das ist schon viel. Welches Instrument? Ich habe Trompete, ich spiele Trompete.
Und dann organisieren wir natürlich die ganze Feste und die Animation wieder zukehren. Dann morgen ist immer etwas los. Unsere Mami Fritz haben wir noch viele andere Feste. Genau, und die muss man auch unterstützen natürlich. Zum Beispiel an dem Wochenende, wir werden vom Programm reden, aber wenn wir schon auf der Windstraße sind, was würdet ihr uns zeigen, wenn wir unbedingt auf Morle gehen, was muss man nicht verrappeln? Ja, wenn wir auf Morle kommen, das ist etwas, was man nicht verrappeln darf. Das ist unser Domaine viticole, wie wir haben. Wir haben viele Raven, wir haben 120 Hektar Raven. Und dazu haben wir verschiedene Winzer, wie Erik Keller aufmachen. Da kann man zu jeder Zeit den Weinbauer besuchen und seine Wirtschaft und seine Wein versuchen. Und viel Triebel essen, gell? Es ist gut für die Gesundheit. Wenn man es anders versucht, ist auch gut, aber muss man es mit Maß machen. Zum Beispiel an dem Wochenende. Ihr werdet uns das Programm vom Herbstfest verraten auf France Bleu Elsass mit unserem Rendezvous mit France 3 Alsace, mit dem Hervé Eschbecher, 9h50 le matin. Das ist in 3 Minuten. France Bleu Elsass. Right from the start, you were a thief, you stole my heart, and I, your willing victim. I let you see the parts of me that weren't all that pretty, and with every touch you fixed them. Now you've been talking in your sleep, oh, oh, things you never say to me, oh, oh, tell me that you've had enough of our love, our love. Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second, we're not broken, just bent, and we can learn to love again. It's in the stars, it's been written in the scars on our hearts. We're not broken, just bent, and we can learn to love again. I'm sorry, I don't understand where all of this is coming from. I thought that we were fine. Oh, we had everything. Your head is running wild again. My dear, we still have everything, and it's all in your mind. Yeah, but this is happening. You've been having real bad dreams. Oh, oh, you used to lie so close to me. Oh, oh, there's nothing more than empty sheets between our love, our love. Oh, our love, our love. Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second, we're not broken, just bent, and we can learn to love again. I never stop, you're still written in the scars on my heart. You're not broken, just bent, and we can learn to love again. I'm tear ducts and rocks, I fix it for us. We're collecting dust, but our love's enough. You're holding it in, you're pouring it right. No, nothing is as bad as it seems. Will you come clean? Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second, we're not broken, just bent, and we can learn to love again. It's in the stars, it's been written in the scars on our hearts that we're not broken, just bent, and we can learn to love again. Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second, we're not broken, just bent, and we can learn to love again. It's in the stars, it's been written in the scars on our hearts that we're not broken, just bent, and we can learn to love again. Oh, we can learn to love again. Oh, we can learn to love again. Oh, that we're not broken, just bent, and we can learn to love again. Just Give Me a Reason mit Pink auf francebleuelsass.fr.
Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Guten Morgen, Hervé, guten Morgen, Nolle. Heute reden wir von den Driveln, schon einmal, und von etwas Gutes auch vom Wien, mit dem Herbstfest von Morle. Für davon zu reden sind wir mit dem Vizepräsidenten vom Verein Saint-Joseph, es ist der Jean-Marc Wendling, wie mit uns ist. Bonjour, Jean-Marc. Guten Morgen. Also, am Herbstfest kann man auch gekehrt, den Niedersieser versuchen. Ist er gut? Ja, das Jahr ist exceptionell gut, dann ist ziemlich sehr. Es hat ein bisschen weniger gegangen wie schon, aber die Qualität ist erstklassig das Jahr. Und aber immer mit Maß und Ziel, gell? Auch an dem Wochenende, da kann man versuchen. Aber es gibt nicht nur Wein zu trinken, aber auch Trivelsaft. Da kann man den Trivelsaft versuchen, der wird direkt gepresst und getraut auf dem Meerplatz am Mittag. Und dann kann man trinken à volonté, so viel das man will, da ist kein Risiko. Und du, wie mit was machen wir mit den Fies? Nein, das wird mit den Fies gemacht. Trotzdem nehmen wir noch, wir haben da den Triebel gepresst und traut. Da wird getraut, wie sie es früher gemacht haben. Und da gibt es auch verschiedene Trivelsorten, wie viele im Ganzen? Ja, im Elsass gibt es 7 Sorten und die kann man alle sagen und versuchen. Welche sind am besten? Ja, das Beste, da sind 6 Geschmackssachen, aber sind alle gut, sagen wir mal. Also Trivel ist dran, aber nicht nur. Es gibt viele Sorten, zum Beispiel ein Krimbelmark, glaube ich auch. Ja, das Fest fängt an morgen früh mit einem großen Krimbelmark und einem Jurmark. Da haben wir über 500 Stand, also da ist genug zu machen. Und dann geht es wieder schon mit verschiedenen Aperitivkonzerten auf dem Meerplatz und in der Salle des Roseaux im Festsaal. Und einer von den Hauptmomenten ist das große Circuit, wenn der Herbst zurückkommen. Da machen wir Circuit für ein paar 100 Personen und die 1000 Personen, die da sind, und das ist eine gefetzte Stimmung. Und ich glaube, es ist 12 € fürs Essen. Das Circuit ist für 12 €, ja. Und man braucht nicht einmal nicht reservieren. Und da braucht man nicht reservieren, wir haben genug vorgesehen, das sollte normalerweise, glaube ich. Und für die Verdauung kann man ein bisschen tanzen nachher? Ja, dazu gibt es Tanz, den ganzen Mittag und den ganzen Abend, da kann man tanzen. Und da sind 6 Musikvereine dabei, die Musik spielen den ganzen Tag. Ein Familienfest, und was auch wichtig ist, dass man die ganzen Trivelsorten auch versuchen können und auch ein bisschen verstehen können. Da gibt es eine Ausstellung, gell, so was? Ja, wir haben eine gefetzte Ausstellung, nicht nur oben, das durch den ganzen Tag. Das ist die Exposition Fruits et Légumes und die ist vorgestellt von der Association Arboricole von der Vallée de la Musique. Und da gibt es ganz gefetzte Sachen, das muss man unbedingt besuchen, das ist gefetzt. Und das schöne Wetter wird auch dabei sein, also hoffen wir auf der Windstraße in Morle an dem Wochenende mit dem Herbstfest am Sonntag, 15. Oktober. Für das wird es für heute RW. Lohnt sich geschmeckt, es gilt. France Bleu. Der Jean-Michel Obrecht bord auf France Bleu Elsass an dem Zischti. Es gibt ein spezieller Biskuit, wie garniert ist mit Beeren und mit Nüssen. Oh, das sind Produkte, wie uns die Natur dort schenkt, und wir bringen sie an den Mann. Zwischen 10 und halb 11 auf francebleuelsass.fr. Schon? Oh nein, noch ein bisschen ab. Die Ferien sind fertig, aber es geht wieder 10 Stunden lang vom Montag bis am Freitag auf Elsassisch. Mit dem Wetter, Nachrichten, der Stau und Musik ab der 7 jeden Morgen. Die G3-Haus ist auch dabei mit der Zeitung, mehr vom Elsass mit Neuigkeiten von der Gemeinde, aber auch die Schaftzung, denn wir wollen wissen, was die Elsasser zu sagen haben. Wie wieder? Auf France Bleu Elsass. Ah ja, auf francebleuelsass.fr. Merci Jean-Marc Wendling, dass Sie bei uns gekommen sind, für uns davon reden. Ich sage vielmals merci, also alle willkommen morgen am 15. Oktober. Genau. Und alle irgendwie sind frei. Au Plugin, on est si chori wichtig. Du ich Szene, si chauffé, fährt Nachrichten. Le Flash avec Aurélie Loquet. Bonjour Aurélie. Les cortèges vont commencer à s'ébranler dans les minutes à venir à Mulhouse et à Strasbourg. Pour la journée d'action dans la fonction publique, les agents sont appelés par tous les syndicats à manifester contre la suppression de 120 000 postes, le gel du point d'indice et le retour de la journée de carence. Côté perturbation, il y a des dizaines d'écoles fermées en Alsace. Un service minimum est assuré dans les hôpitaux. Selon la SNCF, il n'y a pas de perturbation aujourd'hui pour les TER. Grève aussi en Belgique ce mardi, toujours dans la fonction publique, pour dénoncer entre autres des attaques contre les pensions. Greenpeace va présenter aujourd'hui les conclusions d'un rapport sur la sécurité dans les centrales nucléaires réalisé par des experts du nucléaire